Hey Dudes, ich bin der Martin. Ich spiele jetzt Skate 3, weil ich liebe das Spiel. Abartig, ich habe es immer schon gerne gespielt. Ich muss mich ja gar nicht rechtfertigen. Überhaupt nicht. Klassisch, Hardcore. Einfach. Ich habe schon mega lange nicht mehr gespielt. Und ich habe es immer geliebt. Schon der erste Teil, der zweite Teil war auch geil gewesen, der dritte Teil ist der Wahnsinn. Es war ein Multiplayer fehlt. Aber das ist ja. Wer ist das? Der erinnert mich an jemanden. Ich kenne, glaube ich, jemanden, der so heisst. Ist ja gleich, es interessiert überhaupt niemand. Teamname. Logischerweise heißen wir Beste. Was ist das für eine Frage überhaupt? Was für ein Logo nehmen wir? Was ist das beste Logo? Ja, zieh dich den Schnitzer an. Ja, klar. Eine Krone für die Besten, Mann. Für die Könige gibt es eine Krone. Perfekt! Perfekt! Die Legende. Das passt doch. Beste, das passt doch. Beste, die Legende. Eigentlich will ich ja gar nicht die Legende heißen, wir nennen uns jetzt Legendator. Hey, ich bin jetzt dumm zum Tippen. Also, Legendator. Alles groß geschrieben, um wirklich nochmal unterstreichen, wie wichtig das ist, dass wir die Legende sind, der Legendator. Geschlecht männlich, Haut weiss. Weil. Obwohl, nein, ich habe so ein. So vielleicht. Oliv. Hätte er auch gesagt, oder? Haare! So, das ist der Legendator. Man sieht's. Ich finde ihn wunderschön. Dir nicht auch? Genau so muss das sein. So habe ich mir das vorgestellt. Los! Ab auf die Straße! Benny! Nein! Sicher nicht. Ich weiß nicht, wie das Scheiß funktioniert. Hallo? Ich weiß noch, wie das geht. Hey! Hallo! Hans, warte doch auf mich bitte. Hansi. Es hat ja nicht geheißen, dass ich muss skaten, oder? Fahr, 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 fahr. Der Controller vibriert. Gerockt! Wichtig. Erste Quest kann ja nicht schwer sein. Fuck! Ah, wie geil ist das eigentlich? Beste Trick ever! Und schau doch mal an! Oh, die Sonne ist auch schön. Hallo! Wieso kann ich nicht näher an die zoomen? Hallo, bitte! Zoom doch dort rein. Hey, Baby! Baby, Baby! Das ist meine Frau! Komm! Komm, stand auf! Kollege! Die gehört mir! Die Frau gehört mir! Hä? Schau da, ich schenke dir einen Abfall. Hallo! Hallo, da kannst du den Abfall haben. Hey, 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 pst, pst, pst. Hallo? Hey, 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 hey. Hey, Mädchen, hey. Warte mal auf mich. Wo ist dein Skateboard? Aber hey, Skate ist auch. Hey, du. Schau mich doch an! Schau mich an! Hallo! Schau mich an! Was hast du? Hey, Baby, Baby, Baby! Schau mich jetzt an. Hallo? Wieso will ich ihr das Gesicht nicht zeigen? Uah! Ist die grün im Gesicht? Hey Mädchen, los doch auf mich! Hey! Hey! Wow! Tschüss! Hast du die gesehen, Mann? Ich gang auf zu der Location. Ich bin der Legendator! Judo Kick! Ah fuck! Die treffe ich, die treffe ich, die treffe ich. Judo! Haha! Judo! Wisst ihr was? Go big or go home. Whee! Legendator, jawohl! Ah! Gang weg! Aber das habe ich mir anders vorgestellt. Jetzt, das ist's. Ja, schade. Ja, genau so muss das laufen. Jetzt, das ist es. Jetzt klappt's. Ich spür's, ich spür's. Ich kannst das nicht stehen, du Vollidiot, Mann! Es geschieht dir recht, wenn du das Knick brichst. Einfach gerade nochmal zum Beweis, dass ich der Beste bin. Und der Legendator, der König der Skater, machen wir einfach gerade einmal die erste Aufgabe. Und weißt du, sagen doch immer alle wie: Das sind die verlorenen Brüder. Die Grafik ist im Fall auch genial in dem Spiel. Fuck! Lauf, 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 lauf! Geschafft! Ich weiß gar nicht, warum alle immer sagen, das Game sei so schwer. Das ist doch einfach. Schau die Hechten einmal an. Einer hübscher wie der andere. Aber niemand ist so schön wie der Legendator. Hä? Hast du das Gefühl, du bist cool mit deinem Käppi? Hä? Ich bin der Legendator. Hey, Dude, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Hey, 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 Kollege, warte bitte. Was ist das für ein Pfeil? Was ist das für ein Pfeil, hä? Muss ich da angehen? Was machst du? Was? Was? Wieso haben die eine Waffe? Wieso habe ich keine Waffe? Ja, trotzdem liegst du am Boden, hä? Wer ist jetzt schmerzhaft? Blöde Bitch. Whee! Hey, ich habe gerade etwas hure Geiles entdeckt, zieht euch das einmal an. Das wird der ultimative Super Jump! Los! Und? Yes, Mann! Lande, lande, lande! Blau! Genial! Schlichtweg genial! Ich würde sagen: Was? Komm da hin! Was machst du eigentlich, hä? Meinst du, bist cool? Dein blöder Mitsubishi! Ich würde sagen, mit diesem Achievement, mit diesem riesigen Jump beenden wir mal die Episode. Das Game hat unglaublich viele Möglichkeiten. Mal schauen, was wir beim nächsten Mal machen. Vielleicht Missionen, vielleicht Bullshit. Vielen Dank fürs Zuschauen. Es gibt noch hure viel zu tun. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Das ist unser Team. So sieht es aus. Komplett random. Natürlich, jetzt ehrlich gesagt nicht ganz das beste Team. Selbstverständlich vorne der Hauptmann, der Marco Streller, wie er leibt und lebt. Ja, es ist nicht so ein gutes Foto, aber das interessiert uns ja auch nicht. Dann weiter im Team haben wir den Ramirez vom FC Sion. Wir haben vom FC Thun den Frontina. In der Mitte der Bento von Luzern. Dann haben wir den Mangold vom FC Thun. Links im zentralen Mittelfeld defensiv haben wir den Hasler. Links aussen.